Il a fait ou de Negro? Nee, niet aan veel. Dat de rest is politisch neutraal. En als kans goed in, dat in als... Nee, ich sprach doch 5, 6. Und da brauche ich Tritt, mein Gerät liegt noch gefunden. Und der ist fertig. Edmond, bonne chance, wie du. Kom hier, Michel. Dat zag ik wel, hoe dat het daar? Vous l'avez peut-être pensé. Moi, je n'ai même pas osé le penser. Je n'ai même pas osé. Aus Postgang. Viele sind da in diesem See mit mir hinkommen. Das war Dekoration für 51 Jahre von der Bau. Dat doen niet. Dat zie je. Dat doen niet. Je denkt aan dan lopen. Und dann sehen Sie an Das gibt eine Manöver. Ja. daarmee maar op.
Eine Sommerzeit oder eine Sommerruhe. Viele beschäftigen Also in Bonus ist alles Chiaro Romano, Carlo Herrmann. dann sind die schlecht. En ook vast de kool aan. Oh ja. Dat is niet veel meer. Dat denk ik en dat engagement gaat je geholpen. Dat is maar net schief. Avec Costantino che ha partecipato. Toch maar dan het pet. Je veux dire $, je ne pense pas. Vom Werner Mertens als das Programm von der Inauguration vom Memorial La Déportation déclenché und ich ging der Präsident vom Memorial, den Herr Guy de Moïse bitten, sich Hallo und Assistenz zu adressieren. Meester, messieurs et mesdames les ambassadeurs et chargés d'affaires, die Herren membres von der Regierung, auch von der Chambre des députés, Monseigneur l'archevêque, Messieurs les représentants des cultes, Mesdames et Messieurs les présidents et membres du Conseil national et du Comité de la Résistance, Messieurs et Mesdames les bourgmestres et échevins, Messieurs et Mesdames les délégués des organisations patriotiques, de la presse et des médias, chers collègues et amis. Je suis heureux que cette liste soit longue. Elle montre l'intérêt que vous portez et nous en sommes profondément reconnaissants et nous vous en remercions tous de tout cœur, parce que vous vous associez ainsi personnellement à l'hommage qui est rendu tant aux morts qu'aux survivants des événements tragiques auxquels ce lieu est dédié. Au sein du comité créé pour la réalisation du mémorial de la déportation, 3 associations ont œuvré ensemble, à savoir la Fédération des enrôlés de force, présidée par notre ami Jos Weyrich, l'association des déportés, présidée par M. Niki Koop, et l'amicale Auschwitz-Luxembourg, que préside Mme Madi Moïse Jacob. Et des ethnies entières, Hitler entendait renforcer les mises à mort
et les envois en camps de concentration de nos résistants, par la déportation de nos opposants vers un exil lointain, dont ils pensaient qu'ils aideraient pour effacer l'identité de notre peuple. C'est ici encore qu'a commencé l'affre de nos jeunes, qu'un même dessein nazi contraignait à porter l'armée de l'occupant. Une proportion importante a réussi à se soustraire à l'enrôlement, mais beaucoup n'en avaient guère la possibilité, d'autant plus que les réfractaires n'exposaient pas seulement eux-mêmes, mais de plus leurs parents, à des punitions brutales, voire à l'exécution, comme le montrent les documents exposés dans nos salles. Symbole d'inhumains arrachements, il est apparu que ce bâtiment was vraiment een jaar met dit soort hebben. Als houten experience von Professor Christian Bach, dat zitiert u schon an ihrer Madarbeiter von der Firma d'Architektur Interieur Forum zählen. Wir sind noch alle andere Betriebe, die für es geschafft haben. Ganz dankbar für hier seriös, gut erbecht. Sie gehen an der Broschüre erwähnt, die à kurzer Zeit auf den Druck gerichtet wird. Je tombe dans le en français et vous me permettrez de conclure en français. 50 ans que nous appelons de tous nos voeux ne nous demandent nullement de faire le sacrifice de nos identités, bien au contraire. Or, cette identité n'est jamais le produit du moment ou le résultat du présent. Elle s'est façonnée au temps passé. Et ce sont justement les durs moments d'épreuve auxquels nous devons, si j'ose m'exprimer ainsi, le plus de valeur ajoutée. N'oublions pas pour autant que le mémorial est au départ une façon de rendre hommage à ceux dont nous avons partagé le destin et les souffrances, à ceux aussi dont la présence nous a inspirés, soutenus et aidés. À la fin de votre visite, bientôt, à travers nos modestes salles, vous remarquerez deux effigies qui se font face. D'un côté, une petite statue de la Vierge Marie, sculptée par un déporté pendant son exil. L'époque actuelle a peine à imaginer combien étaient ferventes les supplications qui furent adressées en ces temps de détresse à des images comme celle-ci. Mais aussi combien de désespoirs ont été apaisés par ces prières. De l'autre côté se trouve un portrait de notre vénérée grand-duchesse Charlotte, dont on a pu écrire qu'elle était, durant les années sombres de l'occupation, un point de repère plus lumineux pour nous, et je crois que je n'exagère pas, un point de repère plus lumineux pour nous que l'étoile des bergers le fut pour les trois rois mages. Reste à parler d'une chose essentielle, ce qu'a représenté pendant ces années-là la solidarité entre les Luxembourgeois, ou du moins une majorité d'entre eux. Solidarité de l'entraide et de la générosité.
l'indemnisation des victimes du nazisme enrôlées de force durch den Präsidenten Herbert Weigel, der Association des déportés politiques durch den Präsidenten Herrn Mickey, der Amicale Auschwitz durch die Präsidentin Madame Madi Moïse und durch den Präsidenten vom Memorial, den Herrn Guy de Mouille. Viel von Ihnen tun noch dafür Versicht, mir hier Dritte so schnell wie möglich auf dem einen oder anderen Weg fortzulaufen, an ihr Leben zu können. Für viele, als dafür Gerheit von Hollerich, ein Symbol von Menschen, von Familien, die also nie gehabt sind, Menschen, die um ein grausamen Weise ermordet sind. Und dafür also auch die Museen, die wir hier noch werden gucken wollen, ein Symbol von dem ganzen Irrjahr, dem Leid, der Peng, der Misere, den uns Land an Tausende von seinen Leuten, seine jungen Leute, an Familien, an den Jahren vom Zweiten Weltkrieg mitgemacht haben. Die Dokumente, die ausgestellt die sind, an die von einer ganz formidablen Equipe, an den Herr Präsident, die Müse wird sich darüber noch gezählt, an jahrelange Arbeit zusammengedroht und versichern, zu weisen, den Ausmaß von dem rumzugehen, was an den Jahren geschieht ist. Sie machen es doch auf eine ganz flotte Weise. Aber sie können nicht alles weisen. Und ich wünsche mir, dass ganz viele junge Leute die Museen besichtigt haben. Dafür haben wir als Gemeinde Lützeburg auch gerne, Herr Präsident, mitgeholfen, wo wir konnten, dass die Museen ein Succès soll geben. Ich will euch an ihrer ganzen Equipe, an all den Donateuren, weil ich weiß, dass ihr da ganz viel habt, wirklich auch merci so für ihr Engagement, ohne die Tenacität, die viel von euch an den letzten Jahren und den Tag geleuchtet, können wir bestimmt halt nicht halt zusammensitzen an ein paar Minuten den neuen Musee gucken. Und euch ein großes Merci an die gesamte Musee, wünsche ich wirklich von Herzen ein großes Succès, dass das lebt. Für Tausenden von Lützeburger und Lützeburger Familien mitgemacht haben, dass es nicht umsonst wird. Das Programm geht weiter mit der Militärmusik, die uns Les Martyrs Luxembourgeois führt. Messieurs les ambassadeurs, Mesdames und Herren aus der Chambre und aus der Regierung, Herr Erzbischof, Herr Präsident, Mesdames und Herren. Ein Gär war das eigentlich. Wir ein klein wirklich von da fortgehen, an die von denen sich und sich vorstellen können, sich alles das vorstellt, was den auf der Platz, von der fort wird, nicht wird, aber den da erwähnt, wo ihn liegt. Gerade das der Platz, wo die Belastung, die spielt,
vom Moes bis Ofes, loser Löcher sagt, durch die Viertfried, die Krit von sich den Platz vorstellt, wo lief wird. Wenn ich dann da ist, da verschwindet doch die Vierfried schon, und dann gibt es auch selbst Fried, die in Welt von etwas Neues gesagt, von etwas Schönes gesagt. Wenn ich so etwas erlebt, immer rein, war so ausgesagt, wie von, auch wenn es nicht so was bei Horizont, die abguckt, wenn das Leben so ein Steckelchen frisch aufhängt. Das ist ein Gär. Das ist heute für ein Gär. Das ist kein so ein Gär. Sieht doch aus nicht für die, die eine bestimmte Reise hat angetreten sind. Und sind hier, von das sie von hier aus fortgefahren sind, doch nie mehr für die andere Leute. Das hier ist kein Gär, ob der gedreht ist. Das ist kein Gär, worin sich etwas gefreut wird. Das ist kein Gär, von der ich nicht sehr genug fortkommen ist, auf den Platz hinzukommen, ob die wollt fuhren, weil die hier fortgefahren sind, die wollten ja eigentlich nirgends fuhren. Die wären ja gerne heimgeblieben. Aber wenn ihr Meinung gefordert hat, da wären sie auch nicht an den Zug geklommen, und dann hätten sie große Bau von den Zug herumgebracht. Aber Vergangenheit gemerkt wird, aber wenn der Willen wird, auch in der Zukunft darin gemeinsam Opfer zu bringen. Und dafür kann ich so wir merken statt einfach schon für das so den Text zurückzuwickeln, dafür kann ich so, dass Lützeburg eigentlich recht an den Zweiten Weltkrieg, an dem dreistrahlige Sinn vom Wort eine Nation Chinas, weil du für die allererste Kriege eigentlich beweist, wir müssen noch durchgehen, dass wir bereit werden, weiter Abwehr für die Unabhängigkeit von unserem Land zu merken, der Krieg Zeichen aufzulegen, für die da weiß, wenn wir als Lützeburger wollten, zusammen leben. Aber das so wäre, als ob nun Zweite Weltkrieg nicht das geschieht, was nun Erste Weltkrieg geschieht, dass wir viel an Europa und an der Welt Auffassung werden, Lützeburg das wäre eine provisorische Errichtung von der Geschichte gewesen, und die hat sich nur ausgelebt. Die will nicht in sich selber leben, weil sie auch nicht morgen zu einem Beweis gestellt wird, dass sie in ihrem eigenen Weg für die Geschichte zu gehen will festhalten. Das haben wir am Zweiten Weltkrieg gemerkt, und die Solidarität nur bannen, von der Herr de Musa geschwärzt hat, die als wichtig als Ferment bleibt, für die, die auf der Platz Ferrofuhren zu leben, die Solidarität noch bannen, als aber auch wichtig, wenn es den Blick von denen an. Das sind hier nicht möglich gewesen, von denen, die hier fortgeführt sind, das nicht an einer gewissen Gesinnung gemerkt, und dass es eigentlich auch keinen richtigen Sinn hat. Von der sich nicht absetzen auf den soliden Stock, den so gewusst ist, wie Leben bis dahin und Leben da noch, von denen gewusst sind, die hier fortgeführt sind. Mesdames, Messieurs les ambassadeurs, je voudrais vous dire que nous sommes très sensibles à votre présence lors de cette cérémonie. Et je voudrais que vous attribuiez à cette cérémonie la signification exacte qui lui revient. Nous ne pratiquons pas, ni en ces lieux, ni en d'autres lieux, une quelconque espèce de revanchisme historique ou de revanche sur l'histoire. Nous pratiquons le contraire de ce qu'on pourrait appeler l'oubli. C'est un monument, c'est un lieu du non-oubli. C'est la volonté faite Pierre de ne pas oublier. Om nicht auch die Wert opgelöst tun, dass das Platz ein Platz bleibt. So nicht. Die echt an die Lechtstrophe von der Himmel, an die Uwiesen sollen all matt sein.
Ézéchiel suivit son peuple lorsque celui-ci fut déporté à Babylone. Il exprime le deuil et le rêve d'un nouveau commencement. L'inauguration de ce mémorial de la déportation vient aujourd'hui à point nommé. Elle nous prouve, comme cela a été rappelé, que la vraie mort, c'est l'oubli. C'est par tous les moyens il faut essayer de s'opposer à faire mourir les déportés une seconde fois. Ce mémorial est une réponse et aussi une vigilance. Il est le témoin, au-delà des hommes, que l'irréversible, l'irréparable a été commis au cours de ces années terribles entre 1939 et 1945. Nous ne pouvons pas continuer à disserter, à expliquer ce qu'est le vrai, ce qu'est le bien, ce que sont les catégories de la logique et les critères de la vérité, sur les fondements de la morale et les principes de la métaphysique. Nous ne pouvons pas nous enfermer dans notre tour d'ivoire et ne pas reconnaître que la patrie de Hegel, de Kant, de Schopenhauer, de Nietzsche, la terre d'élection de la métaphysique et de l'éthique, a été aussi le berceau des chambres à gaz, des camps de concentration et d'extermination. Merci au comité d'organisation, à la ville, à l'État, de nous inviter à contempler en face ce que pouvait être le mal et sa réalité. Die Segen rufen ich über dieses Memorial de la Deportation auf. Das Feier geht als Obenheitsgelegenheit, für der als Mitglieder die ja schwerer Zeit körperlich, seelisch, dämisch gelitten hat, uns zu empfehlen. Gib dem Aufgestorbenen dein ewigen Frieden an den ewigen Dinklung. Ich hatte gerade riesig viel gesehen und ich habe ihn nur abgeholt. Und ich gesagt, so etwas Geisha habe ich abgeholt. Und das so höchst dann eine Woche Film. Oh ja, so was. So, du weißt ja, dass ich nie Cinema gespielt habe, ne? Nee. Ich. Höchst. Ein Kreier. Herr Juncker, er winkt nach ein Kreier. Hi! Hij verzint Talla. Zo, dat is heel laag. Nee, daar kan de beste beweging daar. Zit er helemaal op.
Ist da was an sich? Da kann man das so organisieren. Alles, ne? Zingen ganz so en dan heb je het alles gezegd. Dat is ganz de monitor, als hij zit. Dat gaat denk ik geen afname. Dat is weer van Espa. Ja, ja, ja. Dat is komisch nach beiden Kann ich? Das hat mich nicht gelost. Nee. Und das haben wir gut. Ja, ja, richtig, was ich kann. Ja, ja. Ich bin nie verstanden. Ja. Also dat is typisch naar handwerk, als je zoeken. Maar daar is het maar kan. Ich verstehe nicht, weil Sie ja Denken Sie mir gefen trinken, ne? Het is in Emma gekomen dat je namelijk een nieuwman naar die merken business te doen die van ons dat is zo. Ich kann nicht fotografieren. Ich müsste ein bisschen mehr weit weg machen. Meer rapprocheren? Nee, mehr weg. Dan meer weg. Ah, dan als Dat is goed, dat is goed, de schuld. Dingen vind ik dat je tegen steeds weer met dat doen ze dan ook. Ja, dat is Ich gehe mir ein Marcel sein Case. Dan mag je van Steven eerst. Dat is goed voor naar ons, hè? Ja, ja, ja. Nee, ja,
In ieder geval, de grond is niet zu wacht aber. Ja, zu wacht. Ik neem mal gucken, nee, dat is dan niet gaan. Want dat is wichtig als dat passeren niet meer gebeurt. Dat is een rommel. Wat een hele stijl. Niet het zin van een stijl. Ich würde mit ganz Bild bei Freier direkt so nicht und der wird nur dort. Ja, ja, dat je dat draait. Misschien nog een keer gemaakt. Ja, dat is ja. Toch stond ik tot ze vaak en we jullie in hier. We kunnen wel dan die foto. Die cineast. Dat is een grote rijbeest voor te filmen. Jacques, kom je nou bij, Jacques. Jacques, kom je nou bij. Dat kunt je niet erop. Du musst Maschine gewähren da. Bau am Hell gehen, ha? Hell. Druckspanne im Herbst. Wieso? Ich bin der Einweisungsposten von der Rechtsartillerie. Fijn, dat was fijn. Als het zijn die leicht, Jos zijn die leicht filmen. Zijn die leicht Minuten die lijf van, hè? Ja. Bij jou speelt hij een film. Ja, de Michel is arrangeerd met dat, hè? De Michel, voor Strossen. Ça va. Oké, oké.